Hallo liebe Finnland-Freunde, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ich befinde mich hier bei Kontio in Nurmijärvi und das ist hier direkt an der Autobahn eine Art Musterhausinsel für Blockhäuser, Möckis und Saunen, und das finde ich doch sehr interessant. Das schauen wir uns auf jeden Fall jetzt mal an. Bis gleich. Es rauscht die Autobahn vor sich hin. So, mal gucken, ob jemand hier ist und ob die Dinger auf sind. Ob wir hier überhaupt was sehen können, ne? Klopfen wir mal vorsichtig an hier irgendwo. Ja, das sieht doch sehr zentral aus. Schöne Blockhäuser. Ja, um 11 machen die auf, aber das sieht verschlossen aus. Naja, vielleicht verspätet sich da jemand in der Woche heute. Kann schon sein. Ja, so sieht er aus, der finnische Traum. Vom gläsernen Möcki, hätte ich fast gesagt. Ja, herrlich, ne? Guckt euch das an. Ja, wenn das nicht typisch ist, dann weiß ich auch nicht mehr. Das sieht doch schon sehr, sehr spannend aus hier. Ist noch verschlossen. Ganz nebenbei mal die finnische Landschaft hier. Hallo! Ja, schön sieht's hier aus. Das ist auch hier so ein kleines Möcki einfach, ne? Herrlich. Naja, wahrscheinlich kann man hier die Termine, dann muss man hier einen Termin machen oder sowas. Auf jeden Fall sieht das hier sehr spannend aus und es rauscht von beiden Seiten. Von links die Autobahn, von rechts eine Landstraße. Ja, die Natur ist noch nicht ganz erwacht. Es ist immer noch so frühlingsgrau, sag ich mal. Aber die finnische Flagge weht. Sie weht in den Wolken. Der Waldrand im Hintergrund. Und so stellen wir uns das vor. Ja. So, guck mal.
So ein Haus hier aus Holz, einfache Bauweise, das ist eigentlich ja schon optimal, ne? Es gibt hier eine Küche noch. Hinten Eingang. Ja, das ist super, ist das, ne? Guckt euch das an. Müssen wir mal anrufen bei Conteo. Gucken, ob das klappt. Oh, guck mal hier, schöne LKWs sind hier wieder unterwegs. Herrlich. Conteo direkt an der Autobahn. Das sieht auch spannend aus. So ein Sauna, okay, ne? Ein Sauna hier auf jeden Fall. Und wir gucken auch denn auf der Homepage uns das Ganze auch nochmal an. Ja. Schön sieht's aus. Da liegt noch einer im Schlafsack da hinten. Ja, nee, so sieht's aus, ne? Ofen anheizen und fertig. Was braucht man mehr? So, was haben wir hier? Capriola D. Die hat 20 Quadratmeter. Ich würde sagen, das reicht, ne? Oh. Gemütlich sieht's aus. Kann ich mir zum Beispiel gut vorstellen. Ja. So, hier eins der moderneren Bauweisen und ja, aus Glas. Pärchen, Schlafzimmer hier, ne? Einbauschränke und das ist Glashaus 50a. Glashaus, ne? Herrlich. Kamin eingebaut hier. Das sieht doch toll aus. Gehen wir rum ums Glashaus. Toll, toll. So stelle ich mir das vor, ne? Hier schöne Balken. Balkenbauweise. Ja. Wohnzimmer, Küchenzeile da drin. Schlafzimmer haben wir gesehen. Da gibt es noch ein Kinderzimmer hinten. Und ja, wenn du das an den Strand stellst, ist das bestimmt eine feine Sache. Das Glashaus. Ja. Ich habe ja schon ein bisschen die Hoffnung verloren, dass hier noch jemand kommt heute. Auf jeden Fall steht hier, dass es ab um 11 geöffnet ist und das ist schon ein bisschen über der Zeit, aber auch in Finnland nicht ungewöhnlich. So, das Glashaus nochmal von weitem. Ich finde es toll. Zumal alle Dinger hier so gebaut sind, dass du mit Holz einfach da heizen kannst, ne? Mit Kamin drin und Saunaofen auch. Ja, Elektro brauchst du eigentlich gar nicht so viel. So, was haben wir hier? Das ist hier nur so eine Sauna.
Also hier gibt es einen Aufenthaltsraum mit Küchenzeile. Auch wieder Kamin, ne? Ofen und hier schließt sich gleich die Sauna an dann. Ja Leute, das sieht schön aus. Und viele Finnen haben einfach so ein Möcki irgendwo im Wald, wo sie sich nur im Sommer aufhalten oder an den Wochenenden und ansonsten in den Städten leben. Ne? Das ist ja eine gute Mischung. Lebst in den Städten, gehst deiner Arbeit nach, verziehst dich Wochenend und Feiertage dann ins Möcki. Und es gibt viele solche Feiertage. Ich erinnere nur an Mitsommernacht, Mitsommerfest, Juhannus und so an all diesen zusammenhängenden Feiertagen, langen Wochenenden und so. Da verziehen die Finnen sich in ihre Möckis, ne, mit Freunden und Familie und genießen einfach da die Zeit. Jetzt haben wir hier Nalle 30a, also Bärchen. Nalle Kolmikomenta. So, ja, ich war hier. Saunaofen. Kleine Sauna hier und was gibt's noch in Nalle? Eine Küchenzeile mit Essecke. Hier vorne ist noch eine Sofaecke und da oben, Leute, sieht aus wie ein super gemütlicher Schlafraum und das ist ja wohl spannend. Das ist genau mein Ding. Es ist hell, es ist so leicht weiß lasiert von innen und Treppe hoch, oben schlafen. Ne? Genau das ist es. Ne? Ja, viele haben so ein Ding nur als Möcki. Mir wird das schon als Haus reichen, völlig ausreichen. Mal sehen, ob wir das realisieren oder in welcher Form man das machen kann. Ja, auf jeden Fall ist es sehr, sehr spannend. Hier gibt es noch ein großes Objekt, das scheint auch das Büro von Conteo zu sein. Ist aber heute gerade kein Mitarbeiter hier. Mal gucken, woran das liegt. Ich versuche es auf jeden Fall noch einen anderen Tag hier mal reinzukommen. Oder mache einfach da einen Termin mal aus. Weil das interessiert uns schon und die Dinger werden ja so fertig geliefert und auch aufgebaut. Die Ausstattung legst du dann im Büro fest und das ist ja wirklich eine tolle Sache, ne? So. Lehtisaari. Ja, großes Haus. Hier schauen wir uns auch nochmal an. Dümli. 103 Quadratmeter. Ne? Silverwood, ja. Schön ist es. Sieht gemütlich aus. Wahrscheinlich seht ihr hier nur meine Spiegelungen. Ja. Das sieht mir doch wirklich sehr interessant aus. Das schauen wir uns mal an. Die Kamera abholen. So. Mal, da sind auch Modelle da hinten, wo dann gezeigt wird, ja, welche Bauweisen es da gibt. Ne? Blockhaus.
toll, einfach toll. Also das hat mich schon jetzt heute sehr interessiert hier. Ja, ländlich gelegen zwischen der Landstraße und der Autobahn. Bopo hat sich hier gleich rar gemacht. Ja, die Häuser, die jetzt hier aufgestellt sind, finde ich alle interessant. Am besten finde ich das, ja, finde ich Nalle. Das da hinten, gehen wir noch mal hin. Das ist nicht zu mächtig. Das ist so ein bisschen leicht erhöht, da mit einer schönen Veranda, Terrasse, wie auch immer man das sagen möchte. Und in dem Spitzdach oben gibt es da eben dann die Möglichkeit, Schlafmöglichkeit. Der Platz ist auch großzügig. Also ich finde das Ding hier einfach, ja, für unsere Zwecke so schon am besten. Ja. Nalle, ne? Ja, ich finde das total schön. Super ist das. 30 Quadratmeter Wohnfläche, das reicht. Ist super, schön. Das ist ein schönes Saunamöcki. Ja, dann stellen wir das noch an irgendeinen abgelegenen Waldweg und sind alle glücklich. Ja, Leute, ich hoffe, euch hat der Rundgang hier gefallen. Auch wenn wir jetzt nirgends reingucken konnten, was ich persönlich sehr schade finde. Aber sich über irgendwas zu ärgern, was man nicht ändern kann, macht ja keinen Sinn, ne? Was wir ändern können, wir können ja einfach mal einen Termin absprechen und dann sind wir auch sicher, dass das hier mit einer Führung klappt. Und bis dahin verabschiede ich mich soweit. Wenn ihr Bock habt, schaut ihr auch mal auf meiner Homepage. Da gibt es ja immer wieder mal einen neuen Blogartikel, unter anderem Hauskaufen in Finnland, was man beachten muss. Es gibt alle Links, die ihr wissen müsst. Und wir arbeiten jeden Tag daran, das Ganze etwas besser zu machen. Ich freue mich über jeden Daumen hoch und wenn ihr öfter mal reinguckt, drückt doch einfach den Abo-Button. Dann verpasst ihr keine Videos mehr und supportet mich damit ein bisschen. Ja, so sieht's aus. So kann es laufen, das Leben in Finnland. Und es gibt bestimmt ganz viele schöne andere Themen. Ich freue mich auf nächste Woche. Mal sehen, was es da wieder gibt. Und sag bis dahin tschüss und auf Wiedersehen. Euer Micha. Ciao. Ja, Freunde, ich habe euch im letzten Video auch ein bisschen was über die Belüftungssysteme von Häusern in Finnland erzählt. Und natürlich spielt das auch beim Bauen schon eine Rolle. Ich stehe hier auf einer Baustelle und ja, das kann man hier schon an den Grundelementen ja, in der Plattenbauweise hier erkennen. Ich zeige euch das nochmal. Und hier sind gleich ja, sämtliche Vorrichtungen für Kabellage und eben auch dieses Belüftungssystem.
Ne? Und das sieht man in jedem Plattenelement. Und so sieht es eben hier auf dieser Baustelle aus. Nur ganz kurz nochmal zur Info. So wird das Ganze dann verarbeitet. Okay, Leute.